Ja. Chiri, komm da hinten. Was hast du gesagt? Geil. Noch ein Creeper. 360. Und da hat grusiges Gestrüpp. Oh! Jo. Nein, Kohle hat er verhauen. Nein, ist auch ein Wichser. Eisen, Eisen. Oh, gibst du mir mal schnell. Oh, da unten ist schon wieder ein Creeper, ey, was läuft? Rühr mal ein paar Fackeln da hinten, Mann. Ein paar Fackeln? Ein paar Fackeln? Soll ich jetzt da runter? Ich gehe jetzt da runter, obwohl da ein Creeper ist. Komm, du scheiß Penner. Schau noch. Da habe ich irgendeinen Schaden gehabt. Nein, ich bin voll. Ja, so viel Alkohol gehabt. Wo bist du? Komm mal da runter, Mann. Setz mal eine Fackel, Mann. Da ist alles so verschissen. Ah, du bist schon da. Oh, Kacke. Da? Was ist da? Ja. Schon wieder so ein hoher Reinfall, hey. Gell? Gar nicht, ey. Hauptsache wir stören einander so beim Abeisen, beim Eisenabbau. Abseisen? Oh, krass. Palüm, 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 palüm. Lim, pa, pam, palam, palüm. Ist eigentlich überall so schwarze Flecken, Mann? Ist das ein Grafikfehler? Du meinst Kohle, oder? Nein! Da zum Beispiel, da vor mir, oben mir, ist so schwarz, einfach schwarz. Nein, voll nicht. Ja, aber dann hast du das nicht. Eben, sag ich ja. Ja, sorry, oder? Schwein! Huh. Wir müssen jetzt aber gleich mal zurücklatschen, weil ich bin so voll. Ja, oder? Und dann mal ein bisschen etwas bauen, jetzt haben wir, glaub ich. Also, wo bist du? Aber warte, zuerst müssen wir jetzt noch die Höhle hier erkunden, ne? Da geht's nämlich noch weiter. Wo? Ah nein, das ist fertig. Also, ja, ist schon gut, hey, komm mal runter, ey. Scheiße, ey. Und Hühner, ich hab eine Hühnerfarm. Eben auf dem Dach oben, Mann. Wo bist du? Auf dem Dach oben. Da, hallo. Und ich komme nicht aufs Dach rauf, Mann. Was nicht? Ich mache jetzt dort ein schönes Gehege. Ah, weißt du, das könnten wir noch schnell. Da, den huren Wald roden, da, nicht? Anzünden? Nein, abbauen. Aha. Anzünden. Ja, musst grad den gleichen Baum nehmen. Scheiße! Nimm das hier rein. Oh fuck. Haben wir es mit Störungen? Klemmen. Ah, jetzt. Störungen? Aber was ich noch wollte sagen, das hure Windows, nicht das Windows, wie heisst es? Java 64-Bit, Mann, ist ja hure sexy. Ja, das ist eigentlich auch so ziemlich gut, wenn du das 64-Bit-Betriebssystem drauf hast. Ja, ist schon so, aber... Nein, ich bin zu voll für Holz. Kannst du das Holz nehmen? Oder hast du noch führigen Platz? Ja, warte, komm. Nein, die brauchen wir, hey. Was? Für Kisten? Nicht Kisten, Ja, dann halt da. Ja, sicher das Holz wegrühren. Ja, das ist das Rote. Ja und? Das Rote ist scheiße. Nein, sicher nicht. Ja, dann nimm's. Ja, ich würde schon gern. Ja, warte, habe ich nicht mehr. Ich habe sicher noch einen Scheiß. Hast du eine Kiste? Hast du eine Kiste? Oh, Bub. Hast du eine Kiste? Habe ich wieder 64 genommen? Ja, ich habe eine Kiste, Mann. Also stell die da drauf. Wir wissen ja, wo das ist. Ah, warte, ich habe noch den Helm, den ich anlegen. Und das kann ich anlegen. Ich würde jetzt einfach mal schnell gerne da die huren Hölzli mitnehmen. Dass wir wieder ein bisschen weiterbauen können. Ja, da kannst du reinschmeißen, Mann, die Ruhe. Okay, danke. Oder kann man wenigstens den huren Stein oder so, dann wissen wir, wo wir können Stein holen können, wenn wir mal brauchen. Do you know? So Stein haben wir jetzt Lebensvorrat, so mal ein Zeitchen. Ja... Chance. Weil im Baumhaus brauchen wir keinen Stein. Das ist ja so. Irgendwann brauchen wir es sicher, je nachdem, wie weit das Let's Play geht, oder? Ja, eh. Wäre natürlich geil, wenn die Leute das ein bisschen schauen. Und ein bisschen Kommentar abgeben. Und ein Ja, bisschen dass sie gerne abonnieren. würden sehen, was wir sollen bauen. Genau, das wäre natürlich noch besser. Genau. Das wäre. Hey, der Baum ist kacke, Mann. Schau den mal an, der hat 17 Ja, der hat dich jetzt auch nicht abgebaut, ehrlich gesagt. Ja, sorry, oder? Ja. Musst dir immer das Einfache rauspicken im Leben. Nein, sag ich. Das ist jetzt so viel. Nein, das ist ein guter Tipp. Ja, eh. So, ich habe ihn wieder gepflanzt. Ah, Ja. gut. Machen wir noch ein bisschen realistischer. Lehrer ist. Oh, weißt du, es ist im Fall Nacht. Und dann, wir haben die Schwerter dabei. So, jetzt steht er wieder, Mann. Oh, da fliegt. Schwebt der da? Der schwebt. Wer? Ja, da, so komisch. Baum. So. Oh, ein Äpfel. Ein Pfuh. Ein Fu. Ja, schau mal den Mond an, ey. Hure geil. Was ist mit dem? Wer ist dort? Er ist dort. Hey, Wo komm. bist du eigentlich? Ah, da vorne. Weißt du, was mache ich jetzt noch schnell? Was denn? Aber alle dürfen wir da nicht abholzen, Mann. Es sieht nachher kacke aus, wenn da nicht mehr ist, ne? Ja, wir könnten da eigentlich gerade schnell die Scheibe wieder setzen, da, die Uhrsetzling. Setzling wieder Setzlinge. Setzling wieder setzen. Ich habe gar nicht so viel. Ich habe auch nicht gar nicht so viel. Wieso das? Setzling. Oh, da hat es ganze Haufen. Ui. Geil. Dann müssen wir da gerade alle setzen. Ja, eh. Ist das da unser Garten. Holzvorrat, Garten, Harz, Forz. Ja, schau dort hinten, Mann. Creeper und Zombies und alles mögliche. Und Vielbogen Teppen dort. Vielbogenteppen? Wo? Und ein Kopflos und ein Huhn. Oh, dort hinten? Oh, die haben gar nicht alle zusammen getatscht. Wo bist du? Du bist gar nicht... Nein, Mann, da bei mir. Ja, wo bist du? Hinter dir. Ah, der. Ja, da auch. Hure viel. Die haben gehen auf die Schäfli los. Auf... Komm, komm nur, komm nur, komm nur, du grusiger Hund. Durch Knochen nämlich können wir auch gerade brauchen. Sterbe! Ja, eine blaue Spinne. Meinst du, ist sie blau? Ja. Nein, Grusiger ist so eine Zombie, grusiger schiessende Zombie. Hey, schau da, eine Höhle. Eine Höhle Oh, gefunden, eine Höhle. Hunger. Hey, was schiessest du, Wichser? So. Oh ja, ich habe auch Hunger. Wir müssen im Fall gleich mal etwas für unseren Essensvorrat machen. He? Ich habe einen Pfeilbogen Oh. gesammelt. Ja, weißt du, das könnten wir machen, Mann. Eine Kuhfarm? Nein, Brot pflanzen. Ja, also das Brot, du meinst... Ja, ich weiss, was du meinst. Hast du noch ein Schwert? Nicht, gell? Oh, Creeper, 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 warte. Ich habe kein Schwert mehr. Gehen wir Ja, mal ins Baumhaus ich habe eins zurück. da, schau, komm. Kommst du? Nehmen Kommst. diese. Danke. Jetzt müssen wir noch eine Steinaxt haben, also einen Pickel. Oh, Enderman. Enderman. Oh nein, die grusigen Siechen, hey, die hasse ich wie die Sau. Ja, die sind so voll zu aggressiv, ey. Die sind einfach dämlich. Da hinten ist ein Creeper. Hey, geil, Mann, die Kohle ist ja geil. Jetzt ist er weg. Hey, da geht's. Hey, da geht's. Komm mal mit der Fackel. Warte schnell, ich bin am trockenen Müll abbauen. Oh, hey, da kommt immer mehr für, ist das nicht geil? Hey? Ah, da ist der Creeper, Mann, da unten, du Wichser. Du Wichsersgriffer. Da kommt, mach. Nein, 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 nein. Was ist jetzt das gewesen? Eine Creeper-Explosion. Ja, ziemlich nah an mir, kann das sein? Nein, eigentlich nicht so. Ah, nein, also gut. Es hat so getönt, als ob es genau hinter mir gewesen wäre. Ja, ist auch, aber nein, nein. Nein, sicher nicht. Ey. Hey, schon wieder voll, Mann. Schon wieder voll. Ja, ich habe ja gesagt, da mal etwas in die Kiste. Hast du etwas in die Kiste rein, oder? Ja, sicher. Alles Holz. Alle Steine, die ich hatte. Hallo? Wenn etwas schießt oder schlägt oder was? habe gerade Creeper-Anfall gehabt. Stirb doch! Was gehört zwischen, Mann? Wow, Chiri, da geht's anders weit ab, aber wo bist du? Also, Oh. ich schlage vor, wir gehen jetzt mal ins Baumhaus abladen, vielleicht Ja, noch komm, ein bisschen wo bist weiterbauen. Wo bist du, Mann? Da Ich oben. gehe jetzt Bist... zum Baumhaus, weil ich bin da, ich werde überall angegriffen. Ich sehe dich gar nicht. Ja, du Ah, bist da, gar nicht. Creeper, fuck, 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 fuck. Wow! Glück Sauratte. Hey, fick dich, du Die Hure Wichser. Skelett will, ich will die Hure Dreckiger Pfeilbogen, du Knöchel. Sau. Die Hure Knochen will. Hey, ich könnte viel. Du verdammter Sauhund, du. Was könntest Ein Pfeilbogen, warte jetzt. du? Ich kann ihn schon. Ich kann schon einen. Ja, ich aber nicht, jetzt auch noch. Was, Creeper, hä? Komm doch, ziehst doch noch mehr. Ja, und jetzt explodiert er noch. Ja, aber wie hast du gesagt, kommen wir da ins Baumhaus rauf, Mann? Du kannst gar nicht von der Liane auf die Leiter. Ja, das ist ja so, du musst seitwärts. Manchmal gelingt's, manchmal gehst du schon runter. Ach, es geschafft, geil. Voll easy. Stimmt, habe ich noch Leitern? Nein, ich habe keine Leiter mehr, wir müssen Leiter craften. Ja, wir können eigentlich mit dem roten Holz können wir eigentlich auch viel so Zeug bauen, wie Warte jetzt schnell mal ein paar Kisten. Leitern, Kisten, Ja, sag auch, das feurige Zeug. Ja. Wow. Yeah, ich habe es auch geschafft. Ah, ich weiss jetzt, wie es geht. Das ist eigentlich ganz einfach. Schon so. Schon ein bisschen so. Schon ein bisschen so. So, ich Schon mache ein bisschen so. schnell zwei Kisten nachher schmeißen da. Bup, bup. So. Eigentlich könnte man den Ofen dort weghauen, dann hätten wir auch Platz für eine zweite Kiste. Holz, da ist noch ein bisschen Holz, da ist noch ein bisschen Holz, da ist noch ein bisschen Holz, Noch eine Kiste. noch ein bisschen Holz, da ist noch ein bisschen Holz. Wow, hey Junge, ich habe 53 Eisenerze. Hey. Ich habe zu wenig Holz, fuck. Da hat's Holz, wo ich bin. Erde, Scheissdreck, Feuerstein. Der Fred? Knochen, das ist sehr gut. Mit denen können wir noch Hunde holen. Sag auch, mit ihren Hunden. Hundilines. So. Wir tun jetzt das einfach mal komplett ohne System ablecken da innen. Hä? Ja, ich würde auch sagen. So ein System, du hast mega System. Ja. Weniger nach System kann ich einfach nicht. Du hast keine Ahnung, was kein System heisst, Alter. Ja, was soll ich da noch? Der hure Pfeilbogen, ich nehme den mal. Ja, nein, ich nehme den nicht mit. Da tue ich noch Pfeil rein. Da haben wir das da. Ah, weißt du, das kann ich jetzt noch schnell machen. Was denn? Ich weiß es auch nicht. Warte jetzt. Ja, cool. Ich gehe jetzt ein Gigglecake machen. Nein, jetzt pisst das schon wieder ein. Ja, es wird auch schon wieder Nacht. Sag mir geschwind, das ist ein Hühnercake. Ja. Und? Dann. Ich habe noch Poulet da, ich rühre noch ein bisschen Poulet in den Ofen. Jetzt habe ich gerade nicht genug. Kann man das verrottete Fleisch eigentlich auch toasten? Keine Ahnung, ey. Ich muss gerade nüssen. Mach doch das schnell. Ah. Das überlebt. Geil. Nein, ich gehe jetzt noch schnell Dings machen da. Ein bisschen Güssel abpflanzen, wenn du weißt, was ich meine. Hey, haben wir jetzt nicht einen einzigen Stein dabei? Kann das sein? Hast du Stein? Jetzt haben wir nicht einen einzigen Stein da. Ich habe 8 habe ich dabei, mal. Mal, gib mir einen. Ich muss nur einen haben. Danke. So. Tadam. Und tam. Ah nein, gib mir noch einen. Ja, das ist gut. Dann nehme ich noch den Weizen mit, oder was das ist. Nein, die Hure Samen. Das nehme ich auch mal mit. Was wollen wir da unten, Weizen abpflanzen irgendwo? Ja, ich gehe jetzt noch mal schauen, wo könnte man das am besten machen. Da hinten beim Wasser, ne? Wo? Wo ist was? Ah, ja, links, ein bisschen hure Bach da. Ja, voll. Oh, dort ist noch Zuckerrohr gesehen. Hey, was fliegt dort unten umeinander für ein Tier? Was ist das? Hey, das ist ein Katz. Ein Katz. Hey, hast du Seide? Ich habe unsere Kiste drin, da, Seide. Ein Ozelot. Ja, also da ist drin. Der hure Bogen ist sogar verzaubert, hast du das gesehen? Welcher? Der eine, den du drin hast. Aha, ah ja, Stärke 1, sagen. Ja, nein, wir müssen zwei Seiten haben, dann könnten wir fischen, weil die Kätzchen kannst du mit Fisch zusammen. Ja, schau, da ist eine. Geil.